Johannes, hast du mal einen Moment Zeit? Kannst du mal eben kommen? Ja, klar. Was hast du denn Ich hatte ja da? diesen Passat jetzt eben gefahren. Ne? Die hatten ja gesagt, er hat keine Leistung und das Bremspedal wäre total hart. Und mir ist noch aufgefallen, dass sogar die Motorkontrolllampe leuchtet. Hier, ich zeige dir das mal mit dem Bremspedal. Mehr kann ich nicht. Also, Und wenn ich den jetzt zum Stillstand bringen will, dann muss ich meine volle Kraft aufwenden, dass ich das Auto zum Stillstand kriege. okay. Und ich habe auch das Gefühl, dass er nicht so spritzig ist, wie es nur eigentlich normal sein sollte. Dann würde ich vorschlagen, dass wir erstmal einen Fehlerspeicher auslesen. Ne? Ja, gut, ich mache meinen Motor kurz aus, Jo. dann können wir es ja mal machen. Ja, 2 Fehler sind abgelegt. Einmal Ladedrucksteller und einmal Abgas-Turbolader Steuereinheit. Eigentlich haben wir 3 Fehler. Mit der Bremse ist er nicht dabei, aber irgendwie hängen die bestimmt zusammen. Und das ist ja eigentlich alles, wenn ich das so drüber denke, alles irgendwie Unterdruck geregelt. Bei modernen Fahrzeugen werden viele Stellglieder heute mit Unterdruck angesteuert. Der Unterdruck muss irgendwo herkommen. Früher hat man Unterdruck übers Saugrohr generiert, das reicht aber heute nicht mehr aus. Deswegen haben wir in modernen Fahrzeugen eine sogenannte Vakuumpumpe und dazugehörige Leitung. Und die schauen wir uns jetzt mal an. So, bei diesem Fahrzeug sitzt die Vakuumpumpe hier am Ende des Zylinderkopfs. Die wird über die Nockenwelle angetrieben und funktioniert natürlich nur, wenn der Motor läuft. Hier haben wir einen Hauptanschluss und hier gehen überall Leitungen hin. Hier sieht man zum Beispiel 2 elektropneumatische Druckwandler. Das heißt, hier liegt ein Unterdruck an und die werden elektrisch angesteuert, je nachdem, wie sie benötigt werden. Jetzt wollen wir das System erstmal auf Dichtheit prüfen. Wie können wir hier jetzt vorgehen? Das ist ganz einfach. Hier haben wir einen gesteckten Anschluss, den ziehen wir ab und dann nehmen wir uns eine Unterdruckpumpe. Mit der können wir auch den Unterdruck wunderbar messen und setzen sie hier an. Ich starte den Motor mal, ja? Ja, ich sag dir das gleich. So, Aaron, magst du den Motor einmal laufen lassen? Ja, warte eben ganz kurz. Mal ein bisschen Gas. Okay. Ja, wie wir gerade sehen konnten, wird hier also ein minimalster Unterdruck erzeugt. Wir brauchen also mindestens 0,2 bis 0,5 bar, je nachdem, was für ein Fahrzeug wir hier haben. Da gibt es unterschiedliche Werte, aber er muss schon deutlich über minus 0,2 liegen. Das heißt, hier scheint die Pumpe nicht richtig zu funktionieren. So, wir werden jetzt die Unterdruckpumpe eben ausbauen, gucken, ob sie mechanisch ein Problem hat, sollte sie kaputt sein. Ganz einfach. Die haben natürlich auch bei Weiko ein Programm und können sie dann auch austauschen. Man kann jetzt sogar schon prüfen, wie wenig Unterdruck hier und mit welcher geringen Kraft man das hier drehen kann. Hier muss ich, Hört man richtig, wie die ansaugt, ne? ja, also da ist garantiert was mechanisch defekt in der Pumpe. Wichtig ist die Dichtung mitzutauschen, weil ich habe schon gerade gesehen, dass da auch schon ein bisschen Öl leckt. Sie passt nur in 2 Stellungen, wo die Nase dann halt in die Nockenwelle greift. Da sollte man eben drauf gucken und nicht einfach nur reinstecken und mit Gewalt andrehen. So, ich starte den Motor mal, dann wollen wir mal gucken, was das Bremspedal macht. Kannst du die Fehler mal löschen? Jo. Also das Pedal geht schon viel tiefer runter, man kann es auch sehen. Tritt jetzt fast den Teppich mit dem Pedal. Und das ist auch in Ordnung. So, die Motorkontrolllampe ist auch aus. So, dann löschen wir jetzt einmal den Fehlerspeicher. So, Aaron, dann lass noch mal laufen. Fehlerspeicher ist gelöscht.
So, dann geht die gleich auf 0,8, 0,9. Ja, Unterdruck ist wieder vorhanden. Fehler sind raus. Arend, hast du noch einen Fehler? Nein, ist gut. Ja, ich würde sagen, Fehler beseitigt. Wir haben natürlich bei laufendem Motor jetzt nochmal die eine Unterrückleitung abgezogen. Vorsichtshalber noch einmal in den Fehlerspeicher reinschauen. Ja, ist immer noch kein Fehler drin. Das heißt, das System ist soweit in Ordnung. Das war jetzt die Reparatur einer Vakuumpumpe am Beispiel unseres Passat. Wir haben natürlich noch viele, viele weitere Vakuumpumpen im Programm, zu finden unter autoteile.de. Wir hoffen, euch hat dieses Video gefallen und bringt euch weiter. Wenn ihr Fragen oder Anregungen habt, schickt uns einen Kommentar und auch einen Daumen hoch.